أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. गुज़श्ता खुतबे में des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam in Bezug auf seine Liebe zu Allah gesprochen. In dieser Epoche sehen wir im Handel seines wahrhaftigen Dieners, also dem verheißenen Messias, in der Übereinstimmung mit seinem Meister und in dessen Befolgung einen Abglanz dieser Liebe zu Allah. Diese Beispiele existieren noch heute. Das heißt, die hohen Maßstäbe der Liebe zu Allah und die daraus resultierenden Gnaden Allahs, die ihm zuteil werden, sowie seine Liebe zu Allah waren auch für die Menschen spürbar. Bevor ich jedoch einige Begebenheiten schildere, möchte ich diese Liebe mit den eigenen Worten des verheißenen Messias a.s. erwähnen. An einer Stelle sagt der verheißene Messias a.s.: Ich vermag nicht zu beschreiben, welche Handlung meinerseits der Grund dafür war, dass mir diese göttliche Gunst zuteil wurde. Ich spüre in mir nur, dass mein Herz von Natur aus eine Anziehungskraft voller Treue zu Allah besitzt, die durch nichts aufgehalten werden kann. So ist dies allein seine Gnade, dies sind die Wohltaten Allahs an mir. Wie ich bereits in der letzten Freitagsansprache erwähnte, hat der verheißene Messias an vielen Stellen zum Ausdruck gebracht, dass er all dies erhalten habe, weil er dem Geliebten Allahs und seinen auserwählten Propheten sallam vollkommen befolgte und ihn liebte. Und als Ergebnis öffneten sich ihm dann die Tore der Liebe Allahs und ihm wurde auch das Verständnis dafür gewährt. Sodann regnete der Regen der Gnaden Allahs auf ihn herab. Diesen Herzenszustand beschreibend und seine Lebensweise erläutert, schreibt Hazrat Sheikh Yaqub Ali Irfani an einer Stelle, dass der verheißene Messias a.s. notiert hat: Al-Masajidu Makani, was Salihuna Ikhwani, was Zikrullahi Mali, wa Khalqullahi Ayali. Die Moscheen sind mein Heim und die Rechtschaffenen sind meine Brüder. Das Gedenken Allahs ist mein Vermögen, seine Schöpfung ist meine Familie. Das bedeutet, dass sich alles, was er darlegt, um Allah dreht. Der verheißene Messias a.s. sagt an einer Stelle, dass wir jede Sache nur um Allahs Willen lieben, sei es die Ehefrau, die Kinder, Freunde. Unsere Beziehung zu allen besteht um Allahs Willen. Dies ist genau die Lehre, die Allah gegeben hat und über die der heilige Prophet anwies, man solle sie verbreiten. Und dies manifestiert sich in dieser Zeit am stärksten durch das Handeln des verheißenen Messias in der Befolgung des heiligen Propheten. Der verheißene Messias sagt an einer Stelle: Die Wahrhaftigen bleiben auch in Zeiten von Prüfungen standhaft.
Und sie wissen, dass letztendlich Allah unser Helfer sein wird. Und obwohl dieser demütige Allah für die Existenz solch vollkommener Freunde dankt, ist mein Glaube ungeachtet dessen derart. Selbst wenn auch nur ein einziger Mensch nicht bei mir bleiben würde und alle mich verließen und ihren eigenen Weg gehen würden, hätte ich dennoch keine Furcht. Ich weiß, dass Allah mit mir ist. Selbst wenn ich zermahlen und zertreten würde, geringer als ein Stäubchen würde und von einer Seite Leid, Beschimpfung und Verfluchung sehe, würde ich am Ende dennoch siegreich sein. Niemand kennt mich außer dem, der mit mir ist. Ich kann niemals zugrunde gehen. Die Anstrengungen der Feinde sind vergeblich und die Pläne der Neider sind nutzlos. O ihr Unwissenden und Blinden, welcher Wahrhaftige ist vor mir zugrunde gegangen, dass ich zugrunde gehen sollte? Welche wahren Treuen hat Allah mit Schmach vernichtet, dass er mich vernichten würde? Erinnert euch gewiss und hört gut zu. Meine Seele ist keine Seele, die vernichtet wird. Und in meiner Natur liegt nicht der Keim des Scheiterns. Mir wurden jener Mut und jene Wahrhaftigkeit verliehen, vor denen Berge nichtig sind. Ich kümmere mich um niemanden. Ich war allein und war nicht unzufrieden damit, allein zu sein. Wird Allah mich verlassen? Er wird mich niemals verlassen. Er wird mich niemals zugrunde gehen lassen. Die Feinde werden gedemütigt und die Neider beschämt sein. Und Allah wird seinem Diener auf jedem Feld den Sieg verleihen. Ich bin mit ihm, er ist mit mir. Nichts kann unsere Verbindung trennen. Und ich schwöre bei seiner Ehre und seiner Erhabenheit, dass mir im Diesseits und im Jenseits nichts lieber ist, als dass die Größe seines Glaubens offenbar wird. Seine Erhabenheit erstrahlt und er gepriesen wird. Vor keiner Prüfung habe ich dank seiner Gnade Angst, auch wenn es nicht eine Prüfung, sondern Millionen Prüfungen sind. Auf dem Feld der Prüfungen und im Wald der Leiden ist mir Kraft gegeben worden. Im persischen Vers sagt der Vers des Messias, Man anastam, Geruse, Jangebini, Pushtiman, Amanam, Gandar, Meane, Chakuchu, Binisre. Das bedeutet, ich bin nicht derjenige, dessen Rücken du am Tag der Schlacht siehst, sondern ich bin derjenige, dessen Kopf du inmitten von Staub und Blut sehen wirst. Damit sagt der feiste Messias, dass das mein Zustand in der Liebe zu Allah ist. Wenn also jemand nicht in meine Fußstapfen treten möchte, da richtet er sich an die Jamaat, soll er sich von mir trennen. Leiden werden kommen. Was weiß ich, welche schrecklichen Wälder und dornigen Täler noch vor mir liegen, die ich durchqueren muss. Dann sagt der feiste Messias, können wir uns vor Erdbeben fürchten? Werden wir auf dem Weg Allahs durch Prüfungen ängstlich werden? Können wir uns durch irgendeine Prüfung unseres geliebten Gottes von ihm trennen? Niemals kann das geschehen. Also Mirza Bashir Ahmad schildert eine Überlieferung, in der er die Liebe zu Allah und den Geist der Aufopferung von seinem Glauben thematisiert. Bashir Ahmad sagt, dass Maulvi Sarwar Shah Sahib ihm Folgendes berichtet habe. Das ist eine Überlieferung. In den Tagen, als in Gurdaspur der Prozess gegen Karmuddin lief und der Magistrat einen Termin angesetzt hatte, war der verheißene Messias al-Islam nach Qadian gekommen. Hazur schickte mich 2 Tage vor dem Termin nach Gurdaspur, damit ich dort einige Referenzen heraussuche und bereithalte, da diese bei der nächsten Anhörung vorgelegt werden sollten. Hazur schickte mit mir auch Sheikh Hamid Ali und Abdurrahim, den Koch, nach Gurdaspur. Als wir in Gurdaspur am Haus ankamen, riefen wir von unten nach Dr. Ismail Khan Sahib, dem Verstorbenen, damit er herunterkomme und die Tür öffne. Der besagte Doktor wohnte zu dieser Zeit im oberen Stockwerk des Hauses. Auf unseren Rufen hin begann der Doktor vor Unruhe zu weinen und zu schreien. Wir riefen mehrmals, aber er weinte weiter in diesem Zustand. Schließlich kam er nach einer Weile herunter, wischte sich die Tränen ab. Wir fragten nach dem Grund und er erzählte, dass Munshi Muhammad Hussain bei ihm gewesen sei. Er war als Gerichtsschreiber tätig und ein Nicht-Ahmadi.
Maulvi Sahib fügt hinzu, dass der genannte Muhammad Hussain in Gurdaspur bei einem Gericht als Schreiber oder Gerichtsdiener tätig war und er ein strenger Gegner der Gemeinde war und zu den Bekannten von Maulvi Muhammad Hussain Batalvi gehörte. Nun, der Doktor erzählte weiter, dass Munshi Muhammad Hussain kam und ihm sagte, heutzutage findet hier eine Jalsa der Adias statt. Einige Adias nahmen auch ihre Freunde mit zur Jalsa. So ging auch ich mit meinem Adia-Freund dorthin. Nach dem Ablauf der Jalsa kündigte die Verwaltung an, dass der offizielle Teil nun beendet sei und die Allgemeinheit nun gehen solle, da sie einige private Dinge besprechen müssten. Also standen alle Fremden auf. Auch ich wollte gehen, aber mein Adia-Freund sagte, wir würden zusammen gehen, ich solle mich an die Seite setzen und draußen warten. Also setzte ich mich dort an die Seite. Muhammad Hussain Sahib, der Nicht-Ahmadi, hat sich zu ihm gesagt. Dann stand eine Person von den Adis auf und sagte zum Magistrat, indem er den Namen vom verheißten Messias nannte, diese Person ist unser erbitterter Feind und der Mörder unseres Anführers Lekram. Nun ist er als Beute in deiner Hand und der Blick des ganzen Volkes ist auf dich gerichtet. Wenn du diese Beute aus der Hand lässt, bist du ein Feind des Volkes. Diese Person sprach solch aufhetzende Worte. Daraufhin antwortete der Magistrat, es ist ohnehin schon meine Absicht, wenn möglich nicht nur Mirza, sondern auch alle seine Gefährten und Zeugen in diesem Prozess in die Hölle zu schicken. Aber was soll man tun? Der Prozess wird so geschickt geführt, dass man keine Angriffsfläche findet. Aber nun gelobe ich, dass ich, was auch immer geschehe, bereits bei dieser ersten Anhörung gerichtliche Maßnahmen ergreifen werde. Maulvi Sahib sagte, dass Dr. Sahib sagte, dass Muhammad Hussain habe zu ihm gesagt, Sie verstehen vielleicht nicht, was mit gerichtlichen Maßnahmen gemeint ist. Das bedeutet, dass jeder Magistrat die Befugnis hat, den Angeklagten zu Beginn, dass er ihn zu Beginn oder während des Prozesses, wann immer er will, ohne Kautionsnahme zu verhaften und in Untersuchungshaft zu nehmen. Muhammad Hussain fügte hinzu, Dr. Sahib, Sie wissen, dass ich ein strikter Gegner Ihrer Bewegung bin. Also er war ein Anhänger von Maulvi Muhammad Hussain, hieß genauso und war auch ein Gegner. Sagte aber, ich besitze die Eigenschaft, dass ich nicht zusehen kann, wie eine ehrenhafte Familie gedemütigt und ruiniert wird. Vor allem durch die Hände von Hindus. Ich weiß, dass die Familie von Mirza Sahib die erhabenste Familie im Bezirk ist. Daher habe ich Ihnen diese Nachricht überbracht, damit Sie Vorkehrungen treffen können. Er sagte weiter, meiner Meinung nach gibt es zwei Möglichkeiten. Erstens, dass versucht wird, den Prozess von hier zum Chief Court, also zum damaligen Bezeichnung des High Court, verlegen zu lassen. Und zweitens, dass Mirza Sahib, egal wie, bei dieser kommenden Anhörung nicht vor Gericht erscheint und ein ärztliches Attest vorliegt. Maulvi Sahib erzählte weiter, als der Doktor von diesen Umständen berichtete, bekamen wir alle große Angst. Und wir hatten uns entschieden, dass wir sofort eine Person nach Qadian schicken müssen, die den verheißten Messias darüber berichten muss. Es war schon bereits nachts. Wir suchten nach einer Kutsche. Obwohl viele Kutschen vorhanden waren, war der Eifer der Gegnerschaft so groß, dass keine Kutsche zu bekommen war, also keine Fahrgelegenheit war zu finden. Niemand sagte zu, alle lehnten ab. Wir boten sogar den vierfachen Preis an, doch keiner der Kutschenfahrer war bereit. Schließlich schickten wir Sheikh Hamid Ali Abdurrahim, den Koch, und eine dritte Person zu Fuß nach Qadian. Sie kamen zur Zeit des Morgensgebets in Qadian an und berichteten dem verheißten Messias kurz davon. Hazur sagte gleichmütig, gut, wir gehen nach Batala. Khaja Sahib und Maulvi Muhammad Ali Sahib werden uns aus dem Weg von Lahore zurück dort treffen. Wir werden mit ihnen darüber sprechen und dann werden wir erfahren, wir werden das alles vor ihnen erzählen und dort wird sich herausstellen, was aus dem Versuch der Prozessverlegung geworden ist.
Da unsere Anwälte die Befangenheit des Magistrats vorausgeahnt hatten, hatten sie bereits beim Chief Court einen Antrag auf Verlegung des Falles gelegt. Dementsprechend kam Huzur an diesem Tag nach Batala. Im Zug traf man auch auf Maulvi Muhammad Ali Saab und Khaja Saab. Diese überbrachten die Nachricht, dass der Versuch der Prozessverlegung nicht erfolgreich war. Dann fuhr der Feist Messias weiter nach Gurdaspur und auf dem Weg teilte er Khaja Saab und Maulvi Saab nichts von jenem Vorfall. Er sprach kein Wort darüber, welche Nachricht ihn erreicht hatte. Als er in Gurdaspur ankam, wo er verweilen sollte, ging er in ein separates Zimmer zurück und legte sich auf ein Bettgestell hin. Aber zu diesem Zeitpunkt, sagt Maulvi Saab, standen uns die Haare zu Berge vor Angst, was nun geschehen würde. Der Magistrat hatte schließlich ein festes Versprechen gegeben. Nach einer kurzen Weile rief mich der feiste Messias. Maulvi Saab erzählt, ich ging hinein. Zu dieser Zeit hatte der feiste Messias die Finger beider Hände ineinander verschränkt, unter seinen Kopf dargelegt und lag auf dem Rücken. Als ich eintrat, drehte er sich auf die Seite, stützte seinen Kopf auf seine Handfläche, auf den Ellbogen gestützt und sagte zu mir, dass er mich gerufen habe, um den ganzen Vorfall detailliert zu hören. Zu dieser Zeit war keine andere Person im Zimmer, nur Mir Shadi Khan stand vor der Tür. Ich erzählte den ganzen Vorfall, wie wir herkamen und Dr. Ismail Khan weinend vorfanden und was der Doktor vor der Ankunft von Munshi Muhammad Hussain erzählte und was Muhammad Hussain erzählt hatte. Huzur hörte schweigend zu. Als ich beim Wort Beute ankam, er hatte ja gesagt, die Beute sei in seiner Hand, setzte sich der feiste Messias plötzlich auf. Seine Augen leuchteten und sein Gesicht rötete sich und er sagte, bin ich seine Beute? Ich bin keine Beute. Ich bin ein Löwe und zwar der Löwe Allahs. Kann er etwa Hand an den Löwen Allahs legen? Er soll es doch nur versuchen. Während er diese Worte sprach, wurde seine Stimme so laut, dass auch alle Leute außerhalb des Zimmers aufschreckten und voller Verwunderung aufmerksam wurden, aber niemand trat in das Zimmer ein. Huzur wiederholte die Worte Löwe Allahs mehrmals. Zu diesem Zeitpunkt waren seine Augen, die sonst immer gesenkt und halb geschlossen blieben, tatsächlich weit geöffnet, wie die Augen eines Löwen und strahlten wie eine Flamme. Und das Gesicht war so rot, dass man es kaum ansehen konnte. Dann sagte er, was soll ich tun? Nach diesen Worten sagte er wieder, was soll ich tun? Ich habe mich doch vor Gott dargeboten, dass ich bereit bin, um seiner Religion willen Eisen an meinen Händen und Füßen zu tragen. Das heißt Handschellen, es macht mir nichts aus, ich bin bereit, in Ketten gelegt zu werden. Aber er sagt, das heißt, Allah sagt, nein, ich werde dich vor Erniedrigung bewahren und dich in Ehren freisprechen. Dann sprach er über die Liebe zu Allah. In der Leidenschaft für Allahs Liebe ist. Er sprach etwa eine halbe Stunde lang, voller Eifer. Wie viel Vertrauen hatte er auf das Wesen Allahs? Und dieses Vertrauen war das Ergebnis der Liebe zu Allah. Es gab diese Gewissheit, da ich Allah liebe und um seinetwillen zu jedem Opfer bereit bin, wird Allah mich nicht zugrunde gehen lassen. Es gibt ein ähnliches Ereignis. Einmal, als der Polizeihauptkommissar Captain Le Marchand wegen des Verdachts auf den Mord an Lekram plötzlich mit seinem Aufgebot seiner Polizisten nach Qadian kam und Mir Nasser Nawab Sahib davon erfuhr, ging dieser in einem Zustand großer Panik zum verheißenen Messias und berichtete mit erstickter Stimme und mühsam, dass der Polizeihauptkommissar mit einem Haftbefehl und Handschellen komme. Seine Heiligkeit verfasste zu dieser Zeit sein Buch Nurul Koran, also das Licht des Koran. Er hob den Kopf und sagte voller Ruhe und lächelnd, Mir Sahib, diese Menschen tragen in Zeiten der Freude Armreifen aus Silber und Gold. Wir werden einfach annehmen, dass wir auf dem Weg Allahs eiserne Armreifen angelegt haben. Dann sagte er nach kurzem Zögern, dies wird aber nicht geschehen. Denn Allahs eigene Regierung hat ihre Pläne. Er lässt seine Khalifen und Berufenen nicht so in Schande geraten. Und so geschah es auch. Sie hatten keinen Erfolg. Ebenso gibt es eine Überlieferung von Maulvi Abdul Karim Sahib Sialkoti. Er berichtet, dass der feiste Messias einmal in Jalandhar sagte, in Zeiten der Prüfung machen wir uns Sorgen um einige schwachherzige Mitglieder unserer Jamaat.
Also um die Leute der Jamaat mit schwachem Herzen sorge ich mich. Das heißt, Prüfungen kommen. Es gibt Verfahren und es gab Widerstände gegen ihn. Und auch gegen ihn und die Mitglieder seiner Jamaat. Bezüglich solcher Zeiten sagt er, dass wir die Angst um einige unserer schwachherzigen Jamaat-Mitglieder haben, die mit einem schwachen Glauben. Der Feistmesser sagte, mein Zustand ist derart, wenn mir eine klare Stimme zurief, dass du nun von uns verlassen worden bist und wir keinen deiner Wünsche erfüllen werden, so schwöre ich bei Allah, dass in dieser Leidenschaft und Liebe zu Allah und im Dienst am Glauben keine Minderung eintreten würde, weil ich ihn bereits gesehen habe. Ich habe Vertrauen und Überzeugung an Allah und Liebe. Darin wird sich nichts ändern, egal was geschehe. Genauso berichtet Nawab Mubaraka Begum Sahiba, sie schreibt, die Liebe zum allerhöchsten Wesen, die in jedem Teilchen seiner Seele und seines Körpers wogte, war in jedem seiner Worte und Taten jederzeit sichtbar. Ich habe ihn auch außerhalb der Gebetszeiten seinen großzügigen Herrn voller Inbrunst anrufen sehen und gehört, also nicht nur zu den Gebetszeiten, sondern auch darüber hinaus habe sie ihn inbrünstig flehend gehört. Und was sagte er? Er sagte immer, mein geliebter Allah, mein geliebter Allah, mein geliebter Allah. Mit dieser Stimme rief er immer wieder. Und es ist, als ob ich diese Stimme auch jetzt höre, sagt sie. Sie hallt in meinen Ohren wieder. Und ich sehe seine Tränen fließen. Dieser Anblick steht vor Augen. Sie schreibt, also sagt, dies war der Zustand der Bittgebete, den ich gesehen hatte. Aber ich werde auch ein Ergebnis schildern. Er war in einem kleinen Zimmer, sagt sie, bereit nach draußen zu gehen. Und ich war bei ihm. Unsere Daisa aber, also die Dienerin unserer Tante, die fast zeitgleich mit Dai Sahiba Ahmadi geworden war und auf dem Bahishti Maqbara begraben liegt, kam zu Hazrat Ammajan und begann aus dem Gefühl der Bekanntschaft heraus bei ihr Beileid zum Tod unseres Onkels Mirza Imamuddin auszudrücken. In dem Moment, als aus ihrem Munde die Worte kamen, er war ein sehr guter Mensch, sie sagte dies auf Punjabi, kam der verheißene Messias heraus. Sein Gesicht war errötet. Er stieß seinen Stock auf den Boden und sagte, Unglückselige, du lobst in meinem Haus den Feind meines Allahs. Mirza Imamuddin war vom Islam abgefallen und pflegte sich über Allah lustig zu machen. Sein Ehrgefühl ertrug es nicht, dass dieser Mann, während man in seinem Haus saß, lobend erwähnt wurde. Nawab Mubarak Begum Sahiba beschreibt, es lag solch eine Kraft in seiner Stimme, dass die Frau von dort kopfüber davonrannte. Mirza Imamuddin war ein Atheist. Und wie hätte er dulden können, dass in seinem Haus ein Atheist so sehr gelobt wird? Er hat in der Befolgung seines Meisters, dem heiligen Propheten von Kindheit und Jugend an seine Zeit in der Liebe zu Allah verbracht. In einer Überlieferung schreibt Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib, dass ein Sikh-Grundbesitzer, der dem verheißenen Messias al-Islam eine Nachricht über eine Anstellung von unserem Großvater überbrachte, berichtete, einmal fragte ein hoher Offizier oder Großgrundbesitzer unseren Großvater, ich höre, Sie haben noch einen jüngeren Sohn, aber wir haben ihn noch nie gesehen. Unser Großvater sagte lächelnd, also der Vater des verheißenen Messias, ja, ich habe auch einen jüngeren Sohn, aber er ist selten zu sehen, wie eine frisch verheiratete Braut. Wenn man ihn sehen möchte, muss man in irgendeine Ecke der Moschee gehen und schauen, er ist ein Masiter, also jemand, der immer in der Moschee ist. Diese Überlieferung hat Mirajuddin Sahib Umar noch detaillierter beschrieben. Er sagte, suche ihn bei den Wasserhähnen, dort wo die rituelle Waschung, also das Wusu stattfindet. Wenn er dort nicht zu finden ist, komm nicht enttäuscht zurück. Komm nicht enttäuschend zurück. Geh in die Moschee hinein, suche dort in irgendeiner Ecke. Wenn du ihn auch dort nicht zu finden ist, dann komm auch nicht hoffnungslos zurück. Schau in irgendeiner Gebetsmatte nach. Vielleicht hat ihn jemand eingewickelt und hingestellt. Denn er ist für das weltliche Leben tot. Er ist im Zustand des in Allahs Aufgehens, ist ein Fanafillah. So weit fortgeschritten, dass wenn ihn jemand in einer Gebetsmatte wickeln würde, er es nicht merken würde. Ebenso berichtet Mirza Bashir Sahib,
Haji Abdul Majid Sahib Ludhiana erzählte mir, einmal war Hazur in Ludhiana. In meinem Haus gab es einen Nebenbaum. Da es Regenzeit war, waren seine Blätter auf besondere Weise schön. Hazur sagte zu mir, Haji Sahib, schauen Sie sich die Blätter dieses Baumes an, wie schön sie sind. Haji Sahib sagt, ich sah in dem Moment, dass seine Augen voller Tränen waren. Die Macht Allahs und seine Liebe kam ihm in den Sinn. Und deshalb traten ihm in diesem Moment Tränen in die Augen. Also Muslim sagt, hier gab es eine Person, später wurde er ein sehr aufrichtiger Ahmadi und hatte eine starke Bindung zum feisten Messias. Aber bevor er Ahmadi wurde, war der feiste Messias 20 Jahre lang mit ihm sehr unzufrieden. Der Grund war, dass der feiste Messias aufgrund einer Aussage von ihm starke Abneigung zu ihm empfand. Das geschah so. Einer seiner Söhne starb. Der feiste Messias ging mit seinem Bruder zu ihm, um zu kondolieren. Bei ihnen war es Brauch, dass wenn jemand kam, zu der sie sehr freundschaftliche Beziehungen hatten, so umarmten sie ihn und weinten und schrien. Dementsprechend umarmte er den älteren Bruder des feisten Messias und sagte weinend, dass Allah ihm großes Unrecht angetan habe. Als der feiste Messias dies hörte, empfand er solchen Abscheu, dass er nicht einmal sein Gesicht sehen wollte. Später gab ihm Allah die Möglichkeit und diese Person kam aus dieser Unwissenheit raus. Ebenso erzählte Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib eine weitere Überlieferung. Munshi Zafar Ahmed Sahib Kapurtalvi berichtete mir schriftlich, dass der verheißene Messias an Schwindelanfällen litt. Man hörte von einem Arzt, der darin eine besondere Expertise besaß und diese Krankheit behandelte. Man ließ ihn von weit her rufen und sandten ihm sogar das Fahrgeld. Er untersuchte den feisten Messias und sagte, ich werde ihnen in 2 Tagen Linderung verschaffen. Ich werde sie heilen. Als der feiste Messias dies hörte, ging er hinein und schrieb eine Notiz an Hazrat Maulvi Hakim Nuruddin Sahib, dass er sich auf keinen Fall von dieser Person behandeln lassen wolle. Erhebt er da etwa einen Anspruch an Göttlichkeit? Geben Sie ihm das Geld für die Rückreise sowie weitere 25 Rupien und schicken Sie ihn weg. Er ließ ihm dies von drinnen zukommen, damit man es ihm gebe und ihn verabschiede. Dementsprechend wurde verfahren. Er sagt, er werde mich heilen. Wer außer Allah ist der Heilende? Der wahre Heiler, Shafi, ist das Wesen Allahs. Ebenso hat Mirza Bashir Ahmed Sahib eine weitere Überlieferung von Munshi Zafar Ahmed Sahib erzählt. Chaudhry Rustam Ali Sahib war ein Inspektor bei der Eisenbahn und erhielt 150 Rupien Monatsgehalt. Er war sehr aufrichtig und ein bemerkenswerter Mann in der Jamaat. Er behielt 20 Rupien monatlich für sich und schickte den gesamten Rest des Gehaltes an den feisten Messias. Dies war immer seine Regel. Er hatte nur einen einzigen Sohn, dieser wurde krank. Er nahm ihn mit nach Qadian. Er und seine Frau lebten beim feisten Messias. Eines Tages sagte der feiste Messias, nachts habe ich im Traum gesehen, dass jemand meinen Gott beleidigt. Ich bin darüber zutiefst enttäuscht. Als er den Traum erwähnte, am nächsten Tag, starb der Sohn von Chaudhry Sahib. Er hatte nur einen einzigen Sohn. Seine Mutter jammerte und klagte sehr. In diesem Zustand kam aus ihrem Mund heraus, O Grausamer, du hast mir großes Unrecht angetan. Also sie sprach Gott an. Solche Worte sprach sie weiter, die der feiste Messias hörte. Sofort kam er heraus und man merkte ihm großen Kummer an und voller Eifer sagte, diese Frau soll sofort mein Haus verlassen. Die Frau von Dr. Mir Muhammad Ismail Sahib, die sehr weise und verständig war, redete der Frau von Chaudhry Sahib ins Gewissen und sagte, dass Hazrat Sahib sehr enttäuscht sei. Sie bereute und bat um Vergebung und sagte, dass sie nun nicht mehr weinen werde. Die Mutter von Mir Sahib kam zum feisten Messias, erwähnte, dass sie nun um Vergebung bittet und bereue und aufgehört hat zu weinen. Der feiste Messias sagte, gut, lasst sie bleiben und kümmert euch um die Bestattung des Jungen. Sheikh Yaqub Ali Sahib Irfani beschreibt Eindrücke aus dem Leben des feisten Messias. Er berichtet, also Maulvi Irfani Sahib schreibt in den eigenen Worten des feisten Messias, wann immer es sich ergab, dass ich nach Dalsoi reiste, entstand beim Anblick des Grüns der Berge und der fließenden Wassers unwillkürlich ein Eifer des Lobpreises Allahs in mir und ich fand einen Genuss im Gottesdienst.
Und ich sah, dass man dort eine gute Gelegenheit für die Einsamkeit findet. Ebenso sagt er an einer Stelle, als er diesen Genuss, die Liebe und die Leidenschaft erwähnte, eine köstliche Liebe zu Allah, die durch den Genuss der Vereinigung genährt wird, wird in ihre Herzen gelegt. Wenn sie, das heißt die Allah lieben, im Mörser der Leiden zermahlen und in harten Schraubstöcken gespannt und ausgepresst würden, so wäre ihr Saft nichts anderes als die Liebe zu Allah. Das heißt, dass sie so eine solche Liebe haben, also dass sie eine solche Liebe in den Herzen tragen, die Allah lieben, so ob man sie zermallt oder sie auspressen würde und ihren Saft herauspresst oder sie in einem Schraubstock spannt. Dort werdet ihr nichts außer der Liebe zu Allah sehen. Also Mirza Bashir Ahmad Sahib überliefert eine weitere Begebenheit von Malik Mullah Bakhsh Sahib. Als Sahibzada Mirza Mubarak Ahmad Sahib krank war, erfuhr man von der Sorge und Ruhe des feisten Messias um ihn. Als er verstarb, kamen Sardar Fazal Haq Sahib und Dr. Ibadullah Sahib und der Diener, das heißt er selbst, um in Qadian zu kondolieren. Als er den feisten Messias in die Moschee kam, war der feiste Messias wie zuvor, ja sogar noch glücklicher. Es schien uns so. Als der Tod des verstorbenen Sahibzada Sohnes zur Sprache kam, sagte der feiste Messias, Mubarak Ahmad ist gestorben. Das Wort meines Herrn hat sich erfüllt. Er hatte bereits vorher gesagt, dass dieser Junge entweder bald sterben wird oder sehr bald oder sehr Gott ergeben sein wird. Also hat Gott ihn zu sich gerufen. Was ist schon ein Mubarak Ahmad? Selbst wenn ich tausende Söhne hätte und alle 1000 sterben, aber mein Herr zufrieden wäre und sein Wort erfüllt würde, so liegt meine Freude darin. Als sie sagen, als wir diesen Zustand sahen, waren wir gekommen, um zu kondolieren, aber niemand von uns wagte es, sein Bedauern auszudrücken. Also Nawab Mubarak Begum selber sagt, seine aufrichtige Liebe zum reinen Wesen Allahs war jedes Jahr sichtbar. Ich habe ihn einmal beten und weinen sehen. Voller Schmerz rief er, mein geliebter Allah über seine Zunge. Dies habe ich selbst gesehen. Er selbst war ein Liebhaber des heiligen Propheten, Liebhaber seines höchsten Herrn. Auf seinem Gesicht lag das Licht eben jener Liebe. Auf seiner Zunge floss eben dieses Licht. Seiner Zunge entsprangen Quellen eben jenes Lichtes, aber die Blinden konnten es nicht sehen. Als der bekannte Sufi-Heilige aus Ludhiana, also Sufi Ahmad Jan Sahib, zu Hajj aufbrach, schrieb ihm der feiste Messias vor seiner Abreise einen Brief. Darin schreibt er, erinnern Sie sich an eine demütige Bitte, dies Unfähigen demütigen. Wenn Ihnen durch die Gnade Allahs der Besuch des Hauses Allahs gewährt wird, so tragen Sie an jenem gelobten und gesegneten Ort im Namen dieses geringsten Dienern Allahs mit genau diesen Worten: O Barmherzigster der Barmherzigen! Ein demütiger, unfähiger, fehlhafter und unwürdiger Diener von dir, Ghulam Ahmad, der sich in deinem Land Indien befindet, bittet: O Barmherzigster der Barmherzigen, sei du mit mir zufrieden und verzeihe meine Fehler und meine Sünden, denn du bist allverzeihend und barmherzig, und lass mich das tun, womit du sehr zufrieden bist. Lege zwischen mich und mein Ego die Entfernung von Ost und West und setze mein Leben, mein Tod und jede Kraft, die ich besitze, ausschließlich auf deinen Weg ein und lass mich in deiner Liebe leben und lass mich in deiner Liebe sterben und erwecke mich unter deinen vollkommenen Liebhabern. O Barmherzigster der Barmherzigen, die Aufgabe, zu deren Verbreitung du mich beauftragt hast und den Dienst, für den du Eifer in mein Herz gelegt hast, bringe diesen durch deine Gnade zur Vollendung und vollende durch die Hand dieses Demütigen den Beweis Allahs, den Beweis des Islam gegenüber den Gegnern und all jenen, die über die Vorzüge des Islam unwissend sind. Und nimm diesen Demütigen und die Aufrichtigen und Gleichgesinnten in den Schutz der Vergebung und Güte. Und sei ihr Versorger in Glaubensdingen, die im weltlichen Leben, und bringe alle in dein Haus der Zufriedenheit.
und sende auf seine Anhänger und Gefährten den großmöglichen Segen, Frieden und Segnungen herab. Ich habe einige Teile des ganzen Gebetes vorgelesen, vielleicht sind einige Teile auch zwischendurch ausgelassen worden. Jedenfalls sprach Hazrat Munshi Sahib gemäß der Aufforderung des Weißen Messias zusammen mit seiner Gruppe in jedem Jahr anlässlich des Haji Akbar am Hause Allahs und Arafat dieses Gebet. Wir sehen, wie jedes einzelne Wort davon in seiner Liebe zu Allah gefärbt ist. Die Liebe zum einen Allah kommt zum Ausdruck und seine Leidenschaft für Allah scheint aus jeder Pore der Worte herauszusprudeln. Der Weiße Messias sagt, ich sage, wenn mir Folgendes versichert werden würde, dass ich für die Liebe zu Allah und durch seinen Gehorsam die härteste Strafe erhielte, so schwöre ich, dass meine Natur so beschaffen ist, dass ich bereit bin, diese Leiden und Prüfungen mit einem Genuss und Eifer der Liebe und Sehnsucht zu ertragen. Trotz einer solchen Gewissheit, die in Form von Strafe und Leid in Aussicht gestellt würde, betrachtet sie meine Natur es als schlimmer als 1000, ja unendliche Tode und als eine Ansammlung von Leid und Unglück, auch nur einen Schritt aus dem Gehorsam und der Folgsamkeit gegenüber Gott herauszutreten. Wie unglückselig ist doch ein Mensch, der nicht einmal weiß, dass er einen Gott hat, der über alle Dinge mächtig ist. Unser Paradies liegt in unserem Gott, unsere höchste Freude ist in Gott, denn wir haben ihn gesehen. Und jegliche Schönheit fanden wir in ihm. Dieser Schatz ist es wert, dass man ihn bekommt, sogar wenn er unser leibliches Leben kostet. Und dies ist ein Juwel, das sogar dann erstrebt werden sollte, wenn es nur durch Aufopferung unseres ganzen Seins und Wesens erreichbar ist. O ihr, die ihr beraubt seid, rennt zu diesem Quell, denn er wird euren Durst löschen. Er ist der Quell des Lebens, der euch retten wird. Was soll ich tun? Wie soll ich euch diese Freude in euren Geist einprägen? Mit welcher Trommel soll ich durch die Straßen ziehen und ausrufen, dass dies euer Gott ist, sodass ihr alle hört? Mit welcher Salbe soll ich die Leute behandeln, damit ihre Ohren sich zum Hören öffnen? Wenn ihr euch Gott wirklich und wahrhaftig unterwerft, dann könnt ihr ganz versichert bleiben. Ihr werdet, während ihr schlaft, wacht Gott über euch und vereitelt die Anschläge eurer Feinde. Ihr kennt bis jetzt nicht die Macht eures Gottes. Wüsstet ihr es, gäbe es keinen Tag, an dem ihr wegen weltlicher Dinge in tiefe Traurigkeit geraten würdet. Der Besitzer eines Schatzes verzweifelt nicht wegen eines verlorenen Pfennigs, als ob es zugrunde ginge. Hättet ihr aber diesen euren Schatz erkannt, hättet ihr die Gewissheit, dass Gott für all eure Bedürfnisse genügend wird. Welchen Grund habt ihr dann noch, so eng an Dinge dieser Welt gefesselt zu bleiben? Gott ist der allerwertvollste Schatz. Ohne Gott seid ihr gar nichts, weder ihr persönlich noch eure materiellen Mittel und Pläne. Dann drückte er die Liebe zu Gott auf sehr liebevolle Weise aus und sagte: O mein Allah, mein Herr, mein geliebter Meister, mein Geliebter, mein Verehrter. Die Welt sagt, also das heißt, der Weiße Messias spricht zu sich selbst, dass die Welt zu ihm sagt, dass du ein Ungläubiger bist. Aber kann ich jemanden finden, der mir lieber ist als du? Wenn es ihn gäbe, würde ich dich um seinetwillen verlassen. Aber ich sehe, wenn die Menschen die Welt vergessen, wenn meine Freunde und Feinde nicht mehr wissen, in welchem Zustand ich bin, dann wächst du mich und sagst voller Liebe und Zuneigung: Gräme dich nicht. Ich bin mit dir. Wie ist es dann möglich, o mein Herr, dass ich dich trotz dieser Wohltat verlasse? Niemals, niemals. Der Weiße Messias sagt: Ich kann die Zeichen nicht zählen, die mir bekannt sind. Ich erkenne dich, dass du allein mein Allah bist. Sprach Allah an: Deshalb springt meine Seele bei deinem Namen so auf wie ein Säugling beim Anblick der Mutter. Aber die meisten Menschen haben mich nicht erkannt und nicht akzeptiert. Dies war also die Liebe zu Allah und die Leidenschaft für Gott, die im Weißen Messias in der Befolgung seines Meisters zu Allah entstanden ist. Dies lehrte er auch seiner Jamaat. Er sagte: Seid zu jedem Opfer bereit, wenn ihr um Allahs Willen Opfer bringt, eure Liebe zu ihm ausdrückt und sein Recht erfüllt. Dann wird Allah euch auch so lieben, dass er euch vor jedem Feind und vor jedem Leid bewahrt. Und für jede Tat, die ihr um seiner Zufriedenheit willen tut, wird Allah euch unzählig belohnen, sowohl in dieser als auch in der nächsten. Möge Allah uns zu solchen machen, die Allah lieben.
Seit gestern hat das neue Jahr begonnen, wie Sie wissen. Man gratuliert sich auch gegenseitig. Beten Sie, dass dieses Jahr für uns ein Jahr unzähliger Segnungen sein möge. Möge Allah die Pläne der Gegner und Feinde zunichte machen. Und möge Allah die Jamaat mit noch größeren Fortschritten als zuvor segnen. Wir, die wir auch im Ausland sind, besonders in freien Ländern sind frei und feiern die Freuden des neuen Jahres. Ja, und Pakistan und so weiter feiern die Menschen. Gedenken in solcher Zeit auch die Brüder, die in Gefangenschaft sind, in ihren Gebeten. In den Gefängnissen Pakistans sind zum Beispiel, wie ich vor wenigen Tagen erwähnte, Mubarak Sani Saab, der zu lebenslanger Haft verurteilt wurde, und andere Gefangene in Haft und Fesseln. Auch in diesem Zustand treten sie Allah dankend in das neue Jahr ein. Sie haben keine Beschwerde. Um Allahs Zufriedenheit willen tragen sie eiserne Fesseln. Möge Allah bald Wege für ihre Freilassung bereiten. Möge auch uns und diesen Gefangenen sowie allen in Schwierigkeiten befindlichen Armen dieses Verständnis der Liebe Allahs mehr als zuvor zuteil werden. Statt dass unsere Liebe zu Allah aufgrund von Schwierigkeiten abnimmt, möge sie mehr als zuvor zunehmen. Beten Sie auch für die Unterdrückten, möge Allah alle Unterdrückten der Welt aus den Klauen der Unterdrücker befreien und möge Frieden in der Welt einkehren. Nach dem Gebet werde ich auch das Totengebet in Abwesenheit leiten. Es sind 3 Totengebete in Abwesenheit, die wir verrichten werden. Zuerst Rehana Basma Sahiba, Ehefrau von Sayyid Ahmed Nasr Sahib. Sie verstarb im Alter von 90 Jahren vor wenigen Tagen. Durch die Gnade Allahs war sie Musia. Sie war die Urenkelin des verheißenen Messias, die Enkelin von Hazrat Mirza Sultan Ahmed Sahib und die Tochter von Hazrat Mirza Aziz Ahmed Sahib und die Enkelin mütterlicherseits von Hazrat Mir Muhammad Ishaq Sahib. Nach der Heirat ging sie mit ihrem Mann nach Ostafrika. Aufenthalt war in Kenia und auch dort diente sie der Lajna und bekleidete viele organisatorische Ämter. 2 ihrer Söhne sind Waqf für Zindagi. Sayyid Tahir Ahmed, er ist Additional Nazir Ishad in der Anjuman Ahmadi Rabwa. Sayyid Muzaffar Ahmed, auch er ist Waqf für Zindagi, arbeitet in Nizarte Jaidat. Sie hatte 3 Söhne. Einer ist Anis Ahmed, ihre Tochter Sultana ist die Ehefrau von Dr. Mirza Sultan Ahmed Sahib. Ebenso Farhana, die Ehefrau Mirza Kalim Ahmed Sahib, die Schwiegertochter von Sahib Zada Mirza Wasim Ahmed Sahib. Ihr Sohn Sayyid Tahir Ahmed berichtet, dass sie eine sehr große Liebe und Bindung zum Heiligen Koran hatte. Sie rezitierte regelmäßig und häufig den Koran, hatte eine Beziehung unendlicher Liebe und Treue zum Khilafat. Die Eigenschaften haben alle ihre Kinder bestätigt. Diese Eigenschaften hat sie auch versucht, in ihren Kindern zu entwickeln. Ihr Sohn Anis Ahmed schreibt, sie nahm an der Freude und Trauer von jedem Einzelnen teil und uns besonders zur Entrichtung der Gender ermahnte sie und fragte, ob wir die Genderbeiträge eingerichtet hätten oder nicht. Ebenso wies sie auch auf das freiwillige Fasten hin. Ihre Tochter Farhana Fawzi sagt, ich habe meine Mutter von Kindheit mit dem regelmäßigen Verrichten des Tahajjud erlebt. Sie hielt die Gebete selbst ein und ermahnte auch die Kinder, pünktlich das Gebet zu verrichten. Während der Rezitation des Heiligen Koran, sagt sie, konnte meine Mutter lange Suren auswendig. Sie sagte uns immer, dass man den Heiligen Koran mit lauter Stimme rezitieren solle. Und weil sie den Koran immer wieder gelesen hatte, sich informiert hatte, hatte sie eine Besonderheit. Sie sagt, wenn wir weit saßen und einen Fehler beim Tilawat machten und sie es hörte, hat sie uns sofort darauf aufmerksam gemacht. Sie war sehr gastfreundlich. In der Vergangenheit, also heute, gibt es viele Annehmlichkeiten, aber dort gab es damals teilweise keine. Im Winter gab es kein warmes Wasser durch einen Warmhitzer oder Boiler. Man musste es morgens nach dem Aufstehen selbst erwärmen. Sie stellte das für die Gäste immer warmes Wasser für das Wusu immer bereit. Als Khalifat Masih IV. Rahimullah war mit ihrem Ehemann Sayyid Ahmed Sahib, dem Sohn von Hazrat Dr. Mir Ismail Sahib, befreundet.
wenn er auf Reisen war, übernachtete er manchmal dort. So erwähnte der Khalifatul Masih Rabi selbst, dass sie früh morgens aufstand und warmes Wasser für seine Waschung im Badezimmer bereitstellte. Er sagt, eines Tages nahm ich mir vor, selbst früh aufzustehen und das Wasser selbst zu wärmen, damit sie keine Mühe hat. Aber ich stand meiner Meinung nach sehr früh auf, doch ich sah, dass warmes Wasser bereits vorhanden war. Sie hat noch viele finanzielle Schwierigkeiten, aber sie führte ihren Haushalt sehr geschickt. Zuerst war sie in Kenia, wie ich bereits gesagt habe. Danach kam sie auf Geheiß von Hazrat Khalifatul Masih III. Rahimahullah nach Pakistan zurück und hier waren die Umstände nicht mehr wie zuvor, aber sie trug alles mit Freude und Geduld. Ihre Schwester Tika Farzana sagt, dass ihr Ehrgefühl für die Jamaat sehr groß war. Sie mochte es sich etwas zu hören, was gegen die Jamaat gerichtet war. So sagt Durishwarta Dana, ihre zweite Schwester, sagt, dass sie so sehr daran gewöhnt war, zur Tajjud-Zeit aufzustehen, dass sie auch ohne Wecker aufzuwachen pflegte. Und als ich Sorgen um meine Töchter hatte, sie sagt, ich habe 5 Töchter, sagt sie, hat sie mir gesagt, mach dir keine Sorgen, Allah wird ihre Ehen gut schließen. Und Allah ließ dann auch die Ehen schließen. Sie sagt, sie war sehr geduldig, dankbar, standhaft. Möge Allah ihr Vergebung und Barmherzigkeit zukommen lassen. Die nächste Erwähnung ist von Frau Ifat Halim Sahiba, die ehemalige National Sadr, National Mala Liberia. Sie war die Ehefrau von Dr. Halim Sahiba für Zindagi in Charge Klinik Monrovia, Liberia. Sie erkrankte in den letzten Tagen, kam zur Behandlung nach Holland. Am 21. Dezember verstarb sie im Alter von 59 Jahren. Durch die Gnade Allahs war sie Musir mit einem Anteil von 1/3. In ihrer Familie fasste sie die Ahmadiyyat durch ihren Großvater Fuß, Muhammad Ali Sahib. Er hat an der Hand vom zweiten Khalifen das Bett abgelegt. Im Juli 2004 ging sie mit ihrem Ehemann nach Liberia. 21 Jahre verbrachte sie in Liberia und war in dieser Zeit auch Sadr der Lajna. Mittlerweile 2 oder 3 Mal. Und auch zum Zeitpunkt ihres Todes hatte sie die Möglichkeit, als Sadr Lajna zu dienen. Sie verrichtete das Tahajjud, achtete auf das Fasten, rezitierte regelmäßig den Koran, hatte eine unendliche Bindung zu Khilafat, erfüllte ihre organisatorischen Pflichten mit großer Aufrichtigkeit, nahm eifrig an finanziellen Appellen teil und gab reichlich Sidqa und Almosen. Sie war erfüllt von Gastfreundlichkeit, Geselligkeit, hoher Moral und dem Geist des Dienstes an der leidenden Menschheit. Sie war eine sehr fromme Frau. Sie rezitierte nicht nur selbst den Heiligen Koran mit Begeisterung, sondern organisierte auch spezielle Klassen für die Lajna, unterrichtete Kinder im Koran und führte dann auch deren Amin-Zeremonien durch. Sie besaß die Eigenschaft der Gastfreundschaft in sehr hohem Maße. Sie tat dies nicht nur für wenige Tage, sondern Gäste blieben mehrere Tage bei ihr. Sie tat dies mit sehr eifrig. Im Monat Ramazan organisierte sie regelmäßig Sehrin Iftari für Bedürftige. Jeder, der sie kannte, erwähnte diese Eigenschaft mit großer Liebe. Eine Halqa Sadr Arfa Sahiba erwähnt die Einhaltung der Gebete, wie ich schon sagte. Sie berichtet, wenn wir manchmal die Gelegenheit hatten, nach Hause zu gehen, war die Einhaltung der Gebete so streng, dass sie, wenn während der Arbeit die Gebetszeit eintrat, sie sagte, wir beten zuerst, dann werden wir die Arbeit fortsetzen. Sie ließ es nicht so, dass wir zuerst arbeiten, dann beten, sondern erst das Gebet und dann die restliche Arbeit. Farooq Shabir Sahib Muballigh aus der Gegend, er sagt,
Wenn die Persönlichkeit von Ifat Halim Sahib in einigen Worten beschreiben müsste, so genügt es zu sagen, dass sie das wahre Sicht der Ahmadiyyat war. Auch der dortige liberanische lokale Missionar Momo Kroma Sahib sagt: Ich hatte bei zahlreichen Gelegenheiten die Möglichkeit, sie zu treffen, mit ihr zu sprechen, und jedes Mal hatte ich das Gefühl, als würde ich mit einer Mutter sprechen, deren Liebe zu ihren eigenen Kindern keine Grenzen kennt. जैसे मैं एक ऐसी माँ से गुफ्तगू कर रहा हूँ जिसकी अपने औलाद के लिए मोहब्बत की कोई हद नहीं होती। Sie selbst hatte keine Kinder. आपकी अपनी Der hinterblieben sind ihr Ehemann, zwei adoptierte Kinder. दो बच्चे अडॉप्ट किए थे। एक तो अपने Eines ist die Tochter des Bruders ihres Mannes. Sie nahm sie auf und zog sie groß. Sie ist 14 Jahre alt und lernt noch. Aber auch einen weiteren liberanischen Jungen, Ahmed Masuru Sangba. Auch ihn adoptierte sie in jungem Alter und zog ihn wie ihr eigenes Kind auf und unterrichtete ihn. Heutzutage ist er Student in der Jamia Ahmadiyya International in Ghana im 6. Jahr. Möge Allah ihre Gebete auch für die Kinder annehmen und ihr Vergebung und Barmherzigkeit zuteil werden lassen. बच्चों के लिए भी उनकी दुआएं कबूल करे और इनसे मग़फ़िरत और रहम का सलूक Die dritte Erwähnung तीसरा जिक्र ist von Abdul Alim al-Barbari Sahib aus Ägypten. Er ist vor wenigen Tagen im Alter von 64 Jahren verstorben. Der Verstorbene war ein frommer, aufrichtiger und hingebungsvoller Ahmadi. Seine Ehefrau und seine Tochter sind durch die Gnade Gottes ebenfalls Ahmadis. Sie schreibt: Mein Ehemann hatte zu Gott eine solche Liebe, als würde man denken, er wurde geboren, um Allah zu gedenken. Er war ein sehr frommer Mensch, hat noch nie etwas Böses über jemanden gesagt. Sagt, in unserem 31-jährigen Eheleben hat er mir nie Leid zugefügt, sondern er war ein ausgezeichneter und guter Ehemann. कभी कोई तकलीफ नहीं दी बल्कि वो बेहतरीन और नेक शौहर थे। आपकी बेटी Seine Tochter legte 2008 das Bett ab, nachdem sie MT Al-Arabiya geschaut hatte. इस पर कहती हैं Also sagt, nein, es war tatsächlich er selbst, Abdul Halim Sahib und seine Tochter, die in 2008 das Bett abgelegt haben, nachdem sie MTR geschaut hatten. Seine Frau schreibt, ich leistete heftigen Widerstand und bereitete ihm deswegen viele Schwierigkeiten. मैंने बड़ी शदीद मुखालफत की Ich rief meine Familienangehörigen zusammen, मुखालफत में um gegen ihn Widerstand zu leisten, aber beide, Vater und Tochter, blieben geduldig. लेकिन वो सब्र करते रहे दोनों। An einem Tag betete er mit lauter Stimme im Gebet, also über ihr Ehemann, खामद के बारे und ich hörte ihn dabei sagen, dass er immer wieder sagte में दुआ कर रहे थे। मैंने सुना über mich: बार बार O mein Herr, gib meiner Frau entweder Rechtsleitung oder bringe sie irgendwo weit weg von mir. बीवी को हिदायत दे दे। Sie sagt, ich war von diesem Gebet sehr beeindruckt, aber ich sagte es ihm nicht und betete weiter. Schließlich nach einem Monat लेकिन उन्हें नहीं बताया और मैं wurde mir durch die Gnade Gottes die Brust geweitet und ich erhielt die Möglichkeit zum Bett. Es gibt Leute, die sagen, dass sie keine Rechtsleitung erhalten, doch die Menschen, die mit guter Absicht um Rechtsleitung bitten, Allah leitet sie auch. सीधे से रहनुमाई चाहते हैं अल्लाह ताला उनकी रहनुमाई फरमाता भी है। Nach dem Bett leisteten seine Brüder heftigen Widerstand, aber er blieb standhaft im Glauben. Seine Brüder riefen einen berühmten Gelehrten, damit er ihm von der Ahmadiyyat abbringe. Aber der Gelehrte scheiterte, weil seine Frau schreibt, mein Mann hatte ihn mit seiner Art eine Antwort gegeben. Die Wahrheit des verheißenen Messias ist für mich so klar und so stark in meinem Herzen verankert, dass ich jetzt nicht vom Glauben abwenden kann, denn durch den verheißenen Messias habe ich die wahre Erkenntnis Allahs erlangt, die ich um keinen Preis aufgeben werde. Seht, wie der verheißene Messias diesen Ausdruck der Liebe zu allein den Herzen der Menschen hervorgebracht hat. Er nahm für den Gottesdienst große Anstrengungen auf sich. Er trug 11 Jahre lang die Schmerzen seiner Krankheit, blieb aber immer geduldig und zufrieden mit dem Willen Allahs. Sagte immer, wer die Begegnung mit Allah bevorzugt, dessen Begegnung bevorzugt auch Allah. Und auch in den letzten Tagen vor dem Tod lagen die Worte Allah, Allah in seinem Mund. Sahib der Jamaat Ägypten sagt, ich habe bei ihm immer einen authentischen Ausdruck der Liebe zur Jamaat und zum Khilafat gesehen. Manche Leute versuchten ihn in Versuchung zu führen, aber er hielt fest und treu am Bad-Gelübde fest. Hunderte von Nicht-Ahmadi-Dorfbewohnern verrichteten zusammen mit den Ahmadis sein Totengebet. Sein Sohn ist nicht Ahmadi, aber er hatte ihm als Vermächtnis hinterlassen, Ahmadis werden mein Totengebet leiten. Dementsprechend leitete Sahib das Totengebet in der Moschee der Nicht-Ahmadis und Nicht-Ahmadis nahmen daran teil.
Der Sohn ist kein Ahmadi, wie ich sagte, aber er besitzt einen guten Charakter und recherchiert auch über die Jamaat. लेकिन अच्छे अखलाक का मालिक है और जमात के बारे में रिसर्च भी कर रहा है। Möge Allah dem Verstorbenen Vergebung und Barmherzigkeit zuteil werden. Dahin Nasim Saab sagt über ihn: Vor ein paar Jahren bin ich nach Ägypten gereist und traf ihn dort, erzählte mir eine Begebenheit über das Bett seiner Frau und sagte: Mein Glaube an den verheißenen Messias war von Anfang an fest, aber Allah hat mein Gebet erhört und meinen Glauben durch das Bett meiner Frau noch weiter gefestigt. Denn niemand konnte sich vorstellen, dass jene Frau, die meine heftige Gegnerin geworden war, nun mit mir zu jeder Jamaat-Versammlung geht und aus Herzensfreude der Jamaat dient, Reinigung, Kochen, sie beteiligt sich an allen dort anfallenden Lajna-Arbeiten. Möge Allah auch seine Kinder, die Tochter und die Frau in Aufrichtigkeit und Treue wachsen lassen. Möge er auch dem Sohn die Möglichkeit geben, der Jamaat beizutreten. Möge er ihm Vergebung, Barmherzigkeit zuteil werden lassen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر